Allerlei. Allerlei bedeutet alles Mögliche. Allerlei soll ausdrücken, dass etwas sehr viel umfasst. So spricht man von allerlei Gerümpel auf dem Dachboden. Man spricht von allerlei Ausreden und man hat so allerlei zu erzählen. Man spricht von bunten Allerlei als eine vielfältige Mischung. Und es gibt das Leipziger Allerlei, das ist ein Mischgemüse. Typischerweise aus Erbsen, Möhren und Spargelstücken. Allerlei bedeutet also Diverses, Gemisch, Melange, Mischung. Allerlei ist das Potpuri, vielerlei, verschiedenerlei.